Namaskar, ich bin Shiv. Wir machen jetzt Yoga zusammen. Wenn ihr Yoga regelmäßig macht, werdet ihr erfahren, dass Yoga eurem Körper und eurem Geist sehr gut tut. Wir fangen mit Swastikasana. Beide Beine gekreuzt, ganz gerade sitzen, die Arme nach hinten, 8 Finger nach vorne, Daumen nach hinten, verlängern die Wirbelsäule, Augen schauen geradeaus, Brustbein ist raus, Schulterblätter sind nach hinten, beide Hände zusammen in Namaskar-Stellung, Augen zumachen. Die Haut vom Gesicht entspannen. Wir singen Patanjali Gebet. योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैदकेन योपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राणजलिरान्तोऽस्मि आबाहुपुरुषाकारम् शङ्खचक्रासिधारणं सहस्रशीर्षं श्वेतं प्रणमामि पतञ्जलिं हरि ओम। Kopf nach vorne beugen, beten. Kopf nach oben, langsam die Augen aufmachen. Hochkommen. Das erste Asana ist Utthit Trikonasana. Utthit heißt strecken, Tri ist 3, Kon ist der Winkel. Im Tadasana stehen, beide Füße zusammen, großen Zeh, alle Zeh öffnen, großen Zeh zusammen, Kniescheibe nach oben ziehen, Oberschenkel fest. Schulterblätter nach hinten, Brustbein vorne. Und jetzt von hier, Füße auseinander, einatmen, die Arme öffnen. Rechten Fuß komplett 90 Grad drehen. Die Ferse von dem rechten Fuß ist genau in der Linie von dem linken Fuß, Höhle von dem linken Fuß. Arme öffnen, richtig beim Einatmen. Ausatmen, seitlich runtergehen, runtergehen, runtergehen. Rechte Kniescheibe nach oben ziehen, rechten Oberschenkel festmachen, einatmen und langsam runtergehen dann. Und dann den linken Daumen schauen. Ausatmen, einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander. Von hier machen wir auch linke Seite auf. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen, rechten Fuß nach innen. Beide Arme öffnen richtig beim Einatmen. Und jetzt
Beim Ausatmen runtergehen, runtergehen, linken Seite runtergehen. Linke Kniescheibe nach oben ziehen. Linke Ferse auf den Boden drücken. Linke Kniescheibe nach oben ziehen. Rechte Kniescheibe auch nach oben ziehen. Alles sehr öffnen. Und dann nach oben rechten Daumen schauen. Ausatmen. Einatmen nach oben. Beide Füße parallel zueinander. In Tadasana kommen. Das nächste Asana ist Utthit Parshvkonasana. Utthit ist strecken, Parshv ist seitlich. Beide Füße zusammen. In Tadasana stehen. Ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links. Arme öffnen. Rechten Fuß komplett 90 Grad drehen. Rechte Kniescheibe beugen, Kniekehle. Und rechte Knie liegt auf die rechte Ferse. Und verlängern und den Arm runterlegen. Linken Arm über das linke Ohr. Jetzt linken Kniescheibe nach oben ziehen. Und linken Oberschenkel auch festmachen. Und dann linken Arm schauen. Ausatmen. Einatmen, nach oben kommen. Beide Füße parallel zueinander. Von hier machen wir auch die andere Seite. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen. Einatmen, verlängern die Wirbelsäule. Nochmal. Einatmen. Jetzt linke Kniekehle beugen und runtergehen. Runtergehen, runtergehen. Linke Knie genau liegt auf die linke Ferse. Linken Oberschenkel genau parallel zu dem Boden bringen. Und dann verlängern, linke Hand runterlegen und das rechte Arm über das rechte Ohr. Und rechte Kniescheibe nach oben ziehen. Rechten Oberschenkel auch festmachen. Von der rechten Knöchel bis zum rechten mittleren Finger genau in einer Linie ziehen. Und dann rechten Arm schauen. Ausatmen. Einatmen nach oben. Beide Beine parallel, Füße parallel zueinander. In Tadasana stehen. Nächste Asana ist Virbhadrasana Dvaya. Vir ist der Held, Bhadra ist der Beste, Asana ist die Stellung, Dvaya bedeutet zwei. Das ist sehr wichtig für die Leute, die ängstlich sind. Das motiviert die Menschen. Das gibt den Menschen Kraft. In Tadasana stehen, ganz gerade stehen. Füße auseinander. Einatmen, die Arme öffnen. Die Arme richtig von Schulterblätter rausziehen. Rechten Fuß komplett 90 Grad drehen. Und hier achten, wenn wir runtergehen, dass unser Körper, rechte Kniekehle beugen. Was wir achten müssen, dass die Wirbelsäule genau runterfällt, 90 Grad zu dem Boden. Runtergehen, runtergehen. Und jetzt die Arme richtig rausziehen. Alles sehr öffnen. Linken Kniescheibe nach oben ziehen. Linken Oberschenkel auch festmachen. Nacken drehen, rechten Seite. Und die rechte mittlere Finger schauen. Kopf zur Mitte. Wieder hochkommen. Jetzt die beiden Füße parallel zueinander. Und jetzt machen wir von hier auf die andere Seite. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen. Einatmen. Und jetzt linke Kniekehle beugen. Beugen.
beugen, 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 beugen. Und die Arme richtig rausziehen. Und über die linke Schulter schauen. Kopf in Mitte. Gerade. Beide Füße zusammen in Tadasana stehen. Das nächste Asana ist Prasarit, ist ausbreiten. Pada sind die Beine. Ut ist intensiv, Tan ist strecken. Hier, wie wird das gemacht? In Tadasana stehen, Füße auseinander und dann die Hände hinten und ein bisschen nach hinten beugen, das Ding. Genau. Und dann den Hohlkreuz machen von der Wirbelsäule da und nach vorne beugen. So, die Hände auf dem Boden und mit dem Rücken, Lendenwirbelsäule, da ein bisschen Hohlkreuz machen, Kniescheibe nach oben. Und die Kinder, die können am Anfang erstmal so anfangen, dass die einfach runtergehen und dann wieder Touch and Go. Hoch und runter. Eka, Dve, Treni, Chatur, Pancha, da bleiben kurz. Wieder hochkommen und springen und in Tadasana kommen. Füße auseinander. Ganz normal einatmen und ausatmen. Jetzt machen wir 5 Asanas zusammen. Die Stellung, dynamische Übung für Kinder. Jhulna und Ludkna. Jhulna und Ludkna ist, man sitzt so. Die Fersen zu den Pobacken bringen. Und ganz klein den Körper machen. So. Und Kinn zwischen den beiden Knien. Und Ludkna und Jhulna. Schaukeln und Rollen. Eka, Dve, Treni, Chaturangdasana, Urdhmukh Svanasana, Adhomukh Svanasana, Purvottanasana. Nochmal. Jhulna und Ludkna, Schaukeln und Rollen. Eka, Dve, Treni und Chaturangdasana. Urdhmukh Svanasana, Adhomukh Svanasana und Purvottanasana. Und wieder zurück. Hochkommen. Das nächste Asana ist Ashtavakra Asana. Asht ist 8, Vakra sind die 8, Krümmungen sind da in dem. Und das macht man auch mit Salam Shirshasana Dve. Die Hände auf dem Boden und dann Kopf auf dem Boden und in Salam Shirshasana gehen. Und von dieser Stellung gehen wir jetzt in Ashtavakrasana. Wieder zurück in Salam Shirshasana. Dve.
und zurück. Das nächste Asana ist Ek Pada Galvasan. Ek ist ein, Pada ist das Bein, Galva ist Name eines Weisens. Und das macht man auch auf dem Salam Shirshasana. Dve ist auch eine fortgeschrittene Asana. Erstmal geht man in Salam Shirshasana. Und dann linken Fuß auf der Rückseite von dem rechten Oberarm und dann das Bein gerade machen und den Kopf hochheben. Wieder zurück. Das nächste Asana ist Dvipad Kondinya Asana. Dvi ist zwei, Pad sind die Beine, Kondinya ist auch Name eines Weisens. Hier fängt man auch mit Salam Shirshasana Dve. Und dann den Rumpf drehen und die beiden Beine auf der Rückseite von dem Arm legen und den Kopf hochheben dann. Wieder zurück in Salam Shirshasana, die Beine nach oben und dann langsam, langsam runter. Das nächste Asana ist Mritya Asana 3. Mritya ist Name eines Rishi gewesen. Das ist einer von den 10 Rishis, die Gott Brahma unterstützt haben, das Universum zu schaffen. Man sitzt in Dandasana, ganz gerade sitzen. Rechten Knie beugen, die Ferse zu dem Po-Backe bringen, linken Arm nach oben und erstmal drehen. Bis du noch mehr drehen, mit dem Ellbogen die Unterstützung nehmen, noch mehr drehen, über die rechte Schulter schauen. Und jetzt wieder nochmal zurückkommen, linken Arm nach oben, einatmen und jetzt richtig Drehung machen. Komplett drehen. Und über die rechte Schulter schauen. Kopf zur Mitte, langsam zurück, linken Arm nach oben, einatmen, ausatmen, runter. Jetzt machen wir andere Seite. Linke Knie beugen, linke Ferse zu dem linken Po-Backe, einatmen, rechten Arm nach oben, ausatmen, drehen erstmal und erstmal mit Ellbogen drücken, über die linke Schulter schauen erstmal. Schauen, die Wirbelsäule verlängern erstmal. Nochmal verlängern, ja, nochmal verlängern und jetzt nochmal wieder zurückkommen. Nochmal rechten Arm nach oben, tief einatmen und verlängern die Wirbelsäule. Und jetzt wieder runter und rechten Arm komplett wickeln. Genau. Und dann über die linke Schulter schauen.
locker, wieder zurückkommen, rechten Arm nach oben, einatmen, ausatmen runter, beide Füße zusammen, große Zehe zusammen in Dandasana sitzen und locker. Das nächste Asana ist Salam Shirshasana Eka. Salam heißt Unterstützung. Hier nehmen wir die Unterstützung Arme. Shirsh ist der Kopf. Asana ist die Stellung. Eka ist 1. Dreieck machen. Die Finger sind hinter dem Kopf. Fontanelle kommt auf den Boden. Das Gewicht auf die Arme geben und langsam die Knie beugen. Beine nach oben ziehen, Oberbacken anspannen, Beine nach oben anspannen. Langsam zurück. Und dann immer nach dem Shirshasana in Adho Mukha Virasana liegen bleiben. Und dann in Virasana kommen. Das nächste Asana ist एक पाद Sarvangasana. Auf dem Rücken liegen. Dandasana. Knie beugen dann und langsam auf dem Rücken liegen. Und jetzt Knie beugen zu dem Brustkorb bringen. Und mit der Unterstützung von Armen so weit gehen, dass das Kinn zu dem Brustkorb berührt. Und dann die Beine nach oben. Und jetzt machen wir Ekpad Sarvangasana. Rechten Bein geht runter, linken Bein nach oben strecken. Wieder zurück. Jetzt das zweite Bein. Linke Bein. Wieder hoch. Jetzt in Sarvangasana. Beine nach oben, Oberbacken anspannen, die Beine anspannen. Und jetzt Halasana, der Flug. Von hier jetzt in Karanpidasana, die Knie beugen, Knie nah zu den Ohren bringen,
Karren ist Ohren, Pira ist drücken. Mit Knie die beide Ohren leicht drücken. Die Hände wieder hinter dem Rücken bringen und ganz langsam, langsam runtergehen, runtergehen und dann in Shavasana liegen bleiben da. Den Körper komplett entspannen. Die Beine komplett entspannen. Von unten anfangen, die Füße, die Waden, die Oberschenkel. Dann der Bauch, der Brustkorb, die Schulter, Arme und die Hände, Finger. Hals und Nacken, die Haut vom Gesicht entspannen. Jetzt konzentrieren auf Bauchnabel. Immer beim Ausatmen den Bauchnabel zu der Mutter Erde fallen lassen. Ganz normal einatmen, ausatmen, Bauch geht nach unten. Ganze Abdomenbereich nach unten. Einatmen, ausatmen, der Bauch fällt runter. Knie beugen, rechten Seite drehen, rechten Bein ist gerade, linken Knie ist gebeugt, so dann 1-2 Minuten liegen bleiben. Langsam hochkommen in Swastikasana. Die Hände zusammen in Namaskar-Stellung. Wir singen Shanti Part. Shanti, Shanti, Shanti.